Sieben. Hey, Hallo. du musst Hallo aufnehmen. zusammen, hier ist Countdown. Ich bin Crafter LP und nehme auf mit Metal LP. Das ist Minecraft Hunger Games und Wir können Ja. rein. Komm schon, komm schon. Ah, ich Kiste. bin viel zu langsam, ich gehe wieder zurück. Ja, ich ha Isohosen, Essen. Das ist sehr gut. Ich gehe zurück. Ja, ich seh dich. Du Ich bin weißt, wo hinter ich dir. bin. Ja, voll. Warte, ich lege noch schnell meine Hose an. So, das nenne ich doch schon mal einen schlechten Start. Matt, jetzt gehst du rechts, glaub. Ja, dort hat es, glaube ich, eine Kiste. Ja, voll. Ah nein, das ist nicht die Map. Scheiße. Aber es kann schon sein, dass der eine Kiste hat. Ah, ich gehe links. Ich weiss. Oh, da kommt einer. Matti, ich Hinter mir. werde abgeschlagen. Oder nicht? Ja, ich kann dir nicht helfen. Matti, komm helfen. Der schlägt mich mit der Hang ab. Mit der Hand. Ja. Hat er eine Rüstung? Nein, ich habe Isohosen. Aber gleich. Wo ist er? Bam, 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 bam. Ah, Du siehst und verdammt behindert aus mit dieser Hose. Ja, es geht hier nicht um einen Schönheitswettbewerb und ich kann ihn nicht hauen. Ich bin zu wenig nach, Mann. Gleichfalls. So, Hure hier ist Arschloch. möglichst Der schnell an Dämon. Land. Ja, Dämon 30 irgendetwas. Dich finden wir. Oh Mann, das hat hure geleckert. Gell? Der Er ist so grad hure plötzlich nach bei vorne uns gewesen. Hier hat es eine Kiste. Scheiße. Wenn der jetzt ein Schwert hat. Er hat ein Schwert, Matti. Er hat ein Schwert. Oh, also ich komme schnell helfen. Ja, aber richtig schnell. Ba, ba, ra, ra. Ja! Ah nein, er hat eine Schaufel gehabt, glaub ich. Ja, ich habe jetzt eine Schaufel. Gut, sehr schön. Es Sehr ist, schön. glaube ich, eine Goldschaufel. Gut. Was hast du bekommen? Ja, jetzt Nichts. nur eine Goldschaufel. Ich muss jetzt schnell essen, Mann. Bringt der Krübli mehr? Irgendwie. Wo bist du? Bist Hier du immer noch hinter im dir. Wasser? Ich bin hinter dir. So, ich hab's gegessen. Hier. Ist echt schon schnell etwas in der Kiste? Ich habe keinen Hunger. Gut. Ist nichts in der Kiste, hä? Nein. Warte, ich muss jetzt ein Leben generieren, Mann. Hey, komm, wir gehen auf den Berg. Ah, nein. Ja, nein, irgendwie nicht. Ich glaub, da hinten auf der Fläche hat's noch mehr Zeugs, Kisten. Ja. Ich hab gewusst, dass der eine Kiste hat. Aber ich hab gehofft, er weiss es Nein, nicht. ich hab's weggeschossen. Ah, ich hasse es wieder. Gut. Also du hast jetzt eine Goldschaufel. Ah, darum haben wir gewonnen. Weil ich nur eine Goldschaufel hatte, kann ich ja nicht sehen, was er hat. Ja, gell, Boah, ich denke, shit, er hat Mann, etwas ich hab schon verkauft. gedacht. Mensch, das ist schwer. Wenn Hey, ich ein du Goldschwert nimm oder so Säckchen. weg kann. Ja, hey, du nimm Säckchen im Fall. Ja. Und Ah ja, stimmt, ich hab nicht so Ich hab viel. nicht so viel zu Hey, hier essen. ist eine Kiste. Ja, was ist die? Nichts drin. Mal, Das musst ist du noch mal. etwas gewesen. Ah shit. Manchmal musst du noch das zweite Mal, wo der hängt jetzt irgendwie. Es hat auch so eine Kistenback oder so. Oh, alter Mann. Gehen wir her, gehen wir in den Wald. Ja, komm, wir ziehen nochmal. Oh, da hat's noch eine Kiste. Wo? Da. Oh, Lederhose, hier. Du Lederschlampe. Gehen wir da mal auf den grossen Baum rauf. Vielleicht hat's dort noch etwas. Oder vielleicht sehen wir jemanden oder so. Ist Was? gut. Irgendwo ist eine Kiste aufgetan worden. Hast du eine Kiste aufgetan? Nein. Ah, Irgendwo- hinter dir! Hinter dir! Der hat aber kein Schwert, aber gute Ausrüstung. Los, hinterher! Los, los, los! Mann, der Mango! Ja, sicher schnell. Aber Ja, irgendwann hure. hat er auch Hunger. Ja, ich kann noch voll da. Ich nicht. Scheiße, Mann, ich hab grad, irgendwie. Ich hab grad nicht können sagen, Mann. Ich bin einfach unfähig. Du siehst mich aber noch, gell? Ja, ich seh dich noch. Er läuft durch. Ja, ich weiss, Schlange, Schlange, Schlange. Da geht er runter. Wie holen wir ihn Ich denn? will nicht runterfallen! Ich bin runtergefallen. Er auch, er auch. Wo ist er? Hier, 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 hier. Im Wald. Ich sehe ihn, ich sehe ihn. Komm Wo ein schon. Arschloch kommt Er daher. läuft raus. Da holen wir uns, Matti. Das wäre schon der zweite, den wir killen, Alter. Wir sind verdammt Von Hang, kill. Mann. Jetzt flutet er etwas, Mann. Scheiße. Hey, ich kann, glaub ich, schon klein am Säckeln. Da flutet etwas. Ja, ich habe nichts zu fressen. Ah shit. Ich leg dir etwas her. Ich hab dir, glaub ich, Potatoes auf den Weg geschmissen. Ja. Gut. Scheiße, aber jetzt bin ich unten weit hinter dem. So, Sprint Jumping. Aktiv. Nein, ich Oh, kann noch shit. säckeln. Ich aber seh ihn wenn nicht mehr. der Ah, da drauf hinten. säckelt, frisst Mann, er. Matti, der ist da hinten schon. Ja, ich weiss. Fuck, Ich da sehe holen ihn wir jetzt nicht nicht mehr. mehr. Ja, ich sehe es auch nicht mehr. Ich sehe nur noch seinen Namen. Ja, schlecht, ich auch. Wow. Ich bin hure weit hinter dir, ich sehe dich gar nicht mehr. Scheiße. Ah, mal, ich sehe ihn noch. Gumpist du durch die Gegend? Ja, durch den Wald momentan. Ja, fuck, man. Hey, komm wieder zurück, Mann. Ja, das hat keinen Sinn. Das Aber braucht meine noch. Schaufel ist jetzt der Glücksschrott. Wenn wir jetzt von dem sterben, Mann. Hast du Ja, genug ja, Essen noch? Was? Hast du noch Ich habe genug es Essen? aufgefressen, aber ich habe nur die Hälfte vom Hunger. Hier. Hier, Matti, hier. Hast du noch genug? Hast du voll Leben? Nein, Hälfte. Hier. Ist das dein letzte gewesen? Ich habe noch gute Äpfel. Ich bin zwar ging noch nicht voll, aber scheiße. Und der Hungerbalken, wie viel hast du? Wie viel Ich hast du nicht? Mir fehlen 4,5. Ah, fuck. Das ist ziemlich viel. Ja, mir fehlen 2. Ja. Warte, ich geb dir. Scheißegal, nein. Ich geb dir einen, Mann. Oh ja, Mal. So, ist hier nichts. Du mal sneaken. Hier, Matti. Matti. Ich habe noch 4 rote Pilze. Aber da brauchen wir zuerst ein Ding. Eine Schüssel und so. Und noch andere Pilze. Du schnacken, gell? Ja. Hey, der Tinger ist eine Kiste. Wo? Der Tinger. Ich sehe auch nicht so weit. Alter, nein, schau. In dieser Richtung, auf diesem Baum, so Ah ja. Siehst du? Ja, ich sehe Hey, sollen wir rüberkommen? Nein, wir gehen ab. Hey, Achtung! Sneaken, sneaken, sneaken! Da, einer am Strand, Hunger. Ist einer. Ist das der, den wir haben verfolgt? Gar nicht. Ich kann den Namen nicht lesen. Ja, das sieht schwer nach dem aus. Hey, komm, wir gehen runter. Ja, komm Und dann ins gehen wir die Wasser. Kiste räumen. Komm ins Wasser. Ja, wenn ich es nicht treffe, Alter. Ja, das trifft locker. Ich hab's getroffen. Gut. Hey, Achtung, da ist er der, gell? Du sneaken. Zum Schwimmen. Er kommt, glaub ich, näher. Er kommt eindeutig näher. Er hat gesneakt. Da holen wir uns, Matti. Da holen wir uns. Das Mal ist er dran. Hier auf irgendeinem Baum ist eine Kiste. Ja, ich weiss. Aber der schleicht hier irgendwo das rum. Pass auf, gell? Ja. Der schleicht Kommt hier. das so von hinten? Oder von oben. Nein, ich kann ja nicht hochschnacken, oder? Wow, kannst. Ich bin jetzt Ja. auch gerade dran. Hey, auf welchem Baum ist die Kiste? Komm, wir holen zuerst die Kiste. Ja, ich bin hier gerade am irgendwo raufschnacken auf einem Baum. Aber wenn du den Block runter willst, Ja, dann musst du gumpen. Ich gehe jetzt hier auf einen Baum oder versuche. Ich gehe. Ah, ich sehe dich. Shit, man, jetzt habe ich eine Krise geschoben schon. Es sieht no. behindert aus, wir sind am Rumschnacken. Noch 9 Player. Hey, komm, wir gehen da auf einen Baum hoch. Ja, ich bin drauf, ich bin jetzt dort oben. Auf welchem Baum ist echt das Zeug, die Kiste? Ich weiß nicht genau, aber... Da, ich sehe sie. Steht das, hä? Hier. Hopp. Hopp, der Besen. Scheiße, jetzt mach ich den nicht her, musst schauen. Oh mein Gott, oh mein Gott. Meine Sprungtaste hat nicht funktioniert. Ich geh mal rüber. Was ist drin? Oh shit. Eisenhosen, Goldhosen, Pfeile und ein Zeug. Ein Spitzhacke aus Stein. Du hast Eisenhosen, gell? Ja, ich geb dir jetzt gleich die, die ich... Goldhosen an. Wieso? Ja, Hier. dann kannst du mir die Eisenhosen geben. Ich habe 2 Eisenhosen. Jetzt. Eben. Ich habe jetzt auch Eisenhosen. Eben, es haben jetzt beide Eisenhosen. Hey, da ist er! Der Anger! Deutsch Crack! Ah! Der sicher hat mich umgebracht. Nein, mir auch! Ah, Der so ein Scheiß. Ja. Ja, nein, man, das scheisst ja Huren an. Ja, das wär's dann wieder mal gewesen für Hunger Games. Ja, Server-ID findet ihr wie immer in der Beschreibung und abonnieren und bla bla, was ja sowieso immer ist. Und ja, ich würde sagen, noch einen schönen Tag. Hey, du siehst brennst, oder nicht? Nein. Tschüss zusammen. Tschüss.